Phänomen Anastasia, Grüß Gott im Lebensforum Wohlstand aus Erfurt. Geehrte Zuschauer, die Liebe ist eine Energieform, die uns kostenlos und jederzeit zur Verfügung steht. Wird deshalb absichtlich verhindert, dass wir zu dieser positiven Energie Anschluss bekommen? Ähnlich wie hier die römisch-katholische Kirche in Deutschland und Mitteleuropa hat die griechisch-orthodoxe Kirche in Russland mit List und Gewalt die Macht an sich gerissen und die Bräuche der Liebe abgeschafft und durch sinnfremde, nutzlose, ja, teilweise sogar entehrende Rituale ersetzt. Wie wir aber zu den alten Bräuchen der Liebe zurückfinden, erfahren Sie auch in diesem Teil 2 von Band 8.2, die Bräuche der Liebe. Ich wünsche Ihnen spannende Minuten. Liebe Zuschauer, ich begrüße Sie zur weiteren Serie Phänomen Anastasia, Band 8.2, Teil 2, die Bräuche der Liebe. Bei mir im Studio Herr Konstantin Kirsch. Hallo Herr Kirsch. Hallo Herr Jungwirth. Es geht weiter. Ausradiertes Russland. Hört sich erstmal schlimm an. Was kann man darunter verstehen? Ja, es geht in diesem Kapitel weiter mit der schon im ersten Teil angesprochenen Autofahrt von Wladimir Maigret und dem Großvater von Anastasia zur Stadt Susdal, wo sie ein Museum besuchen wollen, um noch tiefer in die Geschichte Russlands einzutauchen. Und dann bittet der Großvater mal bitte anzuhalten. Da ist aber nichts Besonderes auf den ersten Blick. Im Prinzip einfach nur Ackerfläche nebendran. Und der Großvater geht dann raus und spricht mehr oder weniger wortlos, aber er spricht da ins Feld hinein und der Herr Maigret beobachtet es und dann ist es quasi so, als ob da, wie auch immer, Luft sich verdichtet zu Nebel und dass dann da plötzlich Erscheinungen sich konzentrieren bis hin zu Menschensiedlungen und dann kriegt er so die Ahnung, vielleicht ist das jetzt eine Art Erscheinung, wie es früher hier mal aussah. Und der Großvater würdigt dann die Menschen, die dort mal gelebt haben. Und dann geht die Reise wieder weiter in Richtung zu dem Museum. Und es geht dann da sehr darum, dass vor längerer Zeit in dieser Ortschaft eine Art Markt regelmäßig war. Beziehungsweise Städte sind ja oft entstanden über das Thema Markt. Und das hieß damals dann Kapitschke. Und wie das dann geregelt war, dass es dann, da gab es einen sogenannten Lakaien auch, der Wanderer war und der vieles organisiert hatte von diesem. Also die Stände und das Aufräumen, die Logistik. Vermutlich sowas wäre, wo sich hinstellen kann, welcher Platz schon reserviert ist, so diese üblichen Sachen. Und es war da wohl eine gewisse, nicht perfekte Situation, in dem dann dieser Organisator dieses Marktes selber keinen eigenen Landsitz hatte. Weil die einen eigenen Landsitz hatten, dort am liebsten auch lebten. Und das ist natürlich dann was anderes. Dann ist es nicht mehr alle gleich, sondern hat einer Mensch eine Sonderrolle. Ob er sich damit besser oder schlechter gefühlt hat, ist erstmal egal. Es war einfach anders. Er hatte nicht diesen eigenen Landsitz. Mhm. Und da geht es dann auch dazu, dass darüber ein Problem entstanden ist, weil dieser Lakai war quasi verführbar oder angreifbar. Und die Priester, die Russland erobern wollten, haben diese Schwachstelle entdeckt und haben dann eben so gesagt, wenn du unseren Rat befolgst, dann könnten wir dich zum angesehenen Mann machen. Weil ohne eigenen Landsitz war er nicht wirklich angesehen. Das heißt, man konnte ihn an seinem Stolz packen, dass er ein bisschen was das war sozusagen könnte. Der Fehler der Ältesten, was hier in diesem Kapitel. Teilweise. Es wird dann noch ein bisschen genauer gesagt, das ist eine Art Kombination. Wir sind immer noch quasi am Grübeln, was der wirkliche Fehler damals war. Aber das eine war, dass dieser eine Mensch keinen Landsitz hatte. Und dann der andere Fehler war die Reaktion auf diesen falschen Angriff. Also was die Priester diesem Lakaien eingeredet hatten, was er tun sollte. Es sollte sich selber Wunden zufügen und einen Angriff vortäuschen.
Und daraufhin waren dann die ältesten Vedrussen sehr schockiert und haben dann Kampftruppen zusammengezogen und sogar das dann diesem Lakaien unter dessen Aufsicht gestellt. Und das ist dann der Fehler, dass eine Machtkonzentration stattgefunden hat. Also da muss man aber sagen, die Idee war ja von diesen fremden Mächten, dass er sich selber Wunden zufügt, dass er also einen Angriff vortäuscht und dass er auch den Vorschlag macht, dass mit einer Wachtruppe könnte man also sowas in der Zukunft begegnen. Genau. Ja. Also es gibt heutzutage auch einen anderen Fachbegriff für sowas, Angriff unter falscher Flagge oder auf Englisch False Flag Attack. Ja. Das ist dokumentiert, in vielen, vielen Fällen schon passiert. Und das war im Prinzip auch sowas. Und wenn sowas passiert, ist es ganz, ganz wichtig, zuerst zu erkennen, was passiert ist und nicht sofort in den Aktionismus zu gehen. Wie es heutzutage immer noch passiert, man macht immer noch die alten Fehler, wie der nächste Punkt ist, dass man die alten Fehler nicht nochmal machen sollte. Ja. Und dann ist das Ding, den alten Fehler nicht wiederholen, das ist das eine, nicht sofort in den Aktionismus zu gehen, aber das zentralste Thema ist, dass man eben nicht in die Machtkonzentration geht, weil dann werden die Menschen, die ihre Macht abgeben, werden Stück für Stück immer ohnmächtiger und die anderen Menschen haben viel zu viel Macht. Und das ist nicht wirklich gut. Also ähnlich wie wir es hier haben, ja. Im Moment kann man so sagen. Konzentration der Macht ist bei wenigen. Ja, und es wird immer Aktionismus vorgetäuscht, um dem Volk zu zeigen, wir machen ja was. Und gleichzeitig gibt es im Volk auch immer mehr Menschen, die, das ist jetzt meine Wahrnehmung und Wortformulierung, die Selbstermächtigung produzieren, die sich nicht mehr alles vorschreiben lassen, sondern die sagen, ich gehe meinen Weg, ich habe meine Gefühle, meine Wahrnehmung und zum Beispiel ich entscheide mich jetzt einen Familienlandsitz zu starten, zuerst in Gedanken und dann auch in Handlungen, auch wenn es mir von niemandem vorgeschrieben wird, sondern ich mache das, was ich spüre. Das ist Selbstermächtigung und dadurch oder auch durch andere Schritte kann man Stück für Stück die abgegebene Macht wieder zu sich holen. Und das ist insgesamt sehr gut. Es geht wieder weiter mit was Schönem, das großartige Geschenk des Schöpfers, kindliche Liebe, ist sehr schön beschrieben. Wie kann man das erklären? In diesem Kapitel und dem darauf folgenden beginnt eine Geschichte, die das gesamte Buch zieht. Das ist die Liebesgeschichte von dem Pärchen Radomir und Ljubomila. Und zuerst fängt es an mit dem Mädchen, 4 Jahre alt und die Situation, dass Erntezeit war, mit Pferd und Wagen wurde dann Ernte eingefahren und es war dort üblich, kann man direkt den Bogen auch schlagen zum Thema Schule, die Kinder lernten, indem sie mitmachten. Sie sind dann beispielsweise auf den Heuwagen mitgefahren, hatten da ihren Spaß. Die etwas Älteren haben auch ein bisschen mitgeholfen und es war automatisch dann auch eine Situation, wo Kinder und Jugendliche gesehen wurden und auch andere gesehen haben. Weil bei der Ernte kommen immer viele zusammen. Das ist ein richtiger Einsatz und das war gleichzeitig Arbeit, aber gleichzeitig auch Brauchtum. Und Kommunikation. Und Kommunikation. Und wen kann man denn kennenlernen? Und irgendwann später bei den Jugendlichen dann auch, ist da vielleicht ein passender Partner dabei? Und dann kann man sich necken oder Spaß haben. Und so war dieses 4-jährige Mädchen dabei. Und ein 8-jähriger Junge, der mitgeholfen hatte, der hat dann Heuwagen auch gezogen. Und dieses Mädchen ist in eine Pfütze gefallen. Und dann hat der Junge dann gesagt, von wegen, dein Hemdchen muss mal gewaschen werden. Und das Mädchen war ganz traurig. Und dann kriegt das Mädchen dann irgendwie voll die Krise von wegen, jetzt hat da wie auch immer, da ist bei ihr irgendwas vielleicht kaputt gegangen, wenn ein Junge sie in so einer peinlichen Situation gesehen hat und so. Und das Hemdchen hochgehoben. Ja, um die Tränen wegzuwischen und so. Und ja, und die Großmutter hat das Kind dann später wieder beruhigt, von wegen so mal ganz ruhig. Und gleichzeitig ist es aber so, dass dieses 4-jährige Mädchen sich in diesen Jungen verliebt hatte, was die Großeltern wahrgenommen haben. Du gehst weiter mit Liebe als gleichberechtigtes Familienmitglied, ja. Genau, wie wir es auch im ersten Teil dieser Buchbeschreibung schon gesprochen haben, Liebe ist eine Wesenheit. Und dieses Mädchen wurde davon besucht und die Großeltern oder Eltern, die haben das dann willkommen geheißen, weil sie gewusst haben, wenn ein Kind oder auch später erwachsener Mensch von der Liebe berührt ist, entsteht ein Antrieb, eine Motivation, eine innere Ausrichtung. Zum Beispiel kann man dann auch viel, viel besser lernen. Wenn man weiß,
für was und wenn einen noch die Liebe beflügelt, wie man auch sagt. Das kann auch die Liebe zum Tier sein oder Liebe zur Natur. Ist unterschiedlich, klar. Und sie haben sich also im Elternhaus nicht lustig gemacht, wenn ein Kind die Liebe erstmal wahrgenommen hat, sondern haben dann sogar klar gesagt, jetzt die nächsten 3 Jahre keinen Kontakt mit diesem Jungen. Hört sich erstmal viel an. Entwickelt dich erstmal selber, aber das Kind war gerade 4 Jahre alt, dann ist es ja fast so lange, wie es schon alt ist. Und dann, als es dann 7 war, dann hat es wohl diesen Jungen mal wieder gesehen auf so einer Kapitschke auf dem Markt, auch im Zusammenhang mit Gedicht, wiederum mit Brauchtum. Und da gibt es dann auch die Schwestern und dann entsteht dann in ihr so fast, das ist ja eine Art Konkurrenzthematik, von wegen, ich will doch diesen einen Jungen da schön finden. Und das ist so kindlich süß geschrieben und es ist sehr auffällig, wie ernst es genommen wird, wenn die Liebe auftaucht, anstatt dass drüber hinweg gelacht wird, was ich in unserem Kulturkreis hier durchaus kenne. Ja, und es ist auch so, dass dort in den wetrussischen Schulen die Liebe gelehrt wurde. Genau, das ist über das Thema dieses Mitmachens bei Brauchtum, bei Ernte, bei Arbeitseinsätzen. Im Prinzip war das gesamte Jahresalltag mit Feiern und Spielen strukturiert. Und grob gesagt wurde auch immer geschaut, dass zuerst die Liebe auftaucht bei den Kindern und Jugendlichen und dann erst der Unterricht, das Lernen. Weil mit Liebe geht es einfach, was in 10 Jahren geht in einem Jahr. Das ist einfach so eine ganz klare Sache. Und da gibt es dann noch eine Passage, wo es dann nochmal 1 Jahre später sind. Ich glaube, da war dieses Mädchen zur jungen Frau, glaube ich, schon 17 Jahre alt. Und wieder auf dem Markt. Das ist wohl das regelmäßige Treffpunkt gewesen. Und dann hat sie da ein Hemd aus feinstem Stoff selber gewebt und bestickt, ganz wunderbar. Und zum Erstaunen der Marktteilnehmer, die alle dieses Hemd bewundert haben. Genau. Und dieses Mädchen hatte nämlich immer von allen reisenden Lehrern, genannt Zauberern, aber im Prinzip war es die reisenden Lehrer, alles gelernt, was nur irgend geht. Vom leckeren Essen zubereiten, zum idealen Stoff verzieren und wie macht man das so, dass die gesamten Gefühle mit hineingestickt werden. Ja, und dann hat sie an dem Markt das Hemd angeboten und im Prinzip gesagt, also das ist gar nicht mal zu verkaufen, höchstens verschenke ich das im Tausch für eine Kleinigkeit, zum Beispiel ein Pferd oder so, so einen netten Scherz. Ja, und dann wird dann da ja ein ganz feuriger Hengst angeboten, wo schon die Erwachsenen oder die kräftigen Männer schon Angst haben und dann geht es mal eben hin, hat sie nämlich auch gelernt von einem dieser reisenden Lehrer und entsprechende Berührung und Kontaktaufnahme mit dem Pferd und der Hengst wird ganz ruhig und die Umstehenden sind sehr erstaunt. Auch der Mann, den sie ein paar Jahre vorher kennengelernt hat, dieser Radimir, ist ja auch auf dem Markt. Ja. Genau, und die sind so sehr erstaunt, wie sie damit umgehen kann. Es geht dann weiter mit voreheliche Liebe. Die Spiele. Voreheliche Spiele. Es ist bei den Wetrussen ganz klar, dass sie durchaus vorehelich Liebe empfinden, aber jetzt keine körperliche Liebe leben, sondern über Spiele, Rituale, Brauchtum die passenden Partner zu suchen hoffen und dann auch oft schon gefunden haben. Es werden dann 2 Spiele dargestellt. Das eine heißt Bächlein. Da sind mehrere zuerst nur gleichgeschlechtliche Paare, die gegenüberstehen, die Hände zusammenhalten als Tunnel und dann gehen nacheinander immer ein Einzelner durch diese Röhre, durch diesen Tunnel, schaut nicht nach oben, sondern einfach nur nach unten und bei irgendjemandem schlägt man dann mal so eine Hand an und lockt diesen Menschen mit in den Tunnel und so gehen Stück für Stück dann alle durch und am Ende von dem Tunnel hat man dann den intuitiv ausgewählten Partner, ob Mann das oder Frau, Gefühl egal. bei der Handberührung. Vielleicht beim Durchgehen fühlt man dann die Hand, fühlt sich mit der wohl oder nicht wohl, je nachdem. Und dann geht es wie lang auch immer und dadurch gibt es Berührkontakte, ohne sich zu sehen und dann sieht man sich und dann fühlt man sich wohl oder nicht wohl und dadurch kann man dann wahrnehmen, mit wem fühle ich mich denn ganz gut. Und das zweite Spiel, das heißt Plauder Chastushka. Genau. Und das ist schon für Fortgeschrittene.
Da gibt es dann eine Reihe an jungen Frauen und eine Reihe an Männern. Und die eine Frau fängt dann zum Beispiel an mit einem Gedicht, ein paar Zeilen. Und dann wird geklatscht und auf die Füße gestampft. Und dann wird der quasi angedichtete Mann eingeladen, jetzt spontan das Gedicht weiterzuführen. Also und wird natürlich unterbrochen durch das Klatschen, durch das Improvisationsgedicht, so ganz schnell. Da muss man sehr schnell denken, sehr gute Wortgewandtheit haben. Und wenn man da nicht darauf reagieren kann, dann dichtet die Frau weiter und spricht den nächsten Mann an. Und so, einer antwortet dann vielleicht mal, dann ist die nächste Frau dran und dann gibt es auch dann mal die Begegnung, dass genau diese mittlerweile erwachsen gewordene Ljubomila der Radomir dran ist und dem Radomir ein kleines Gedicht sagt, wo es auch drin vorkommt, von wegen, als ich so klein war, hast du mir mit dem Hemdchen mal die Tränen aus dem Auge gewischt, so sinngemäß. Und er hat es überhaupt nicht verstanden, weil er sich nicht mehr daran erinnern konnte, an diese Geschichte aus seiner Kindheit. Und er wusste nur, dass er diese Frau liebt. Und wenn er jetzt nicht darauf antwortet, dann ist die Chance eventuell vorbei, weil vielleicht dann jemand anderes die Chance ergreift. Und anstatt als Gedicht zu antworten, geht er auf sie zu und spricht diese vedische Liebeserklärung, die wir in einem früheren Band auch schon mal besprochen haben. Und sie hat sich auch schon für ihn entschieden, antwortet dementsprechend und die beiden ziehen dann los und lassen den Rest der jungen Erwachsenen bei ihrem staunend stehen, die dann vermutlich nach einer gewissen Pause weitergemacht haben. Mhm. Sind wir am Ende von Teil 2. Haben Sie noch ein schönes Zitat für uns? Da geht es auch zum Thema dieser Machtkonzentration, die so ungünstig ist. Gott hat alle Menschen, jeden einzelnen von uns, mit gleicher Macht ausgestattet. Folglich kann nur diejenige Gesellschaftsordnung vollkommen sein, in der es keine Machtzentralisierung gibt und jeder im gleichen Maße an der Macht beteiligt ist. Vielen Dank, Herr Kirsch. Wir sehen uns zum nächsten Teil. Liebe Zuschauer, wir sehen uns auch gleich wieder. Liebe Zuschauer, die Bräuche der Liebe, das war Teil 2 von Band 8.2. Es geht bald weiter mit Teil 3. Das war's für heute vom Lebensforum Wohlstand aus Erfurt. Bis zum nächsten Mal.